was ich habe oder weiß. Ich arbeite, schlafe und warte auf den Tod. Ich schicke jedes Jahr 3 Millionen Tonnen Gemüse nach Europa. Die Supermärkte haben ihre LKWs vor den Höfen platziert. Sie diktieren die Preise und schauen auf die Uhr bei laufendem Motor, bei laufendem Motor. Die Höfe haben Kredite genommen, um Saatgut und Maschinen zu kaufen. Die Höfe stillen den Bedarf nach Gemüse ohne Unterlass. Um die Kredite zu tilgen, um die Kredite zu tilgen. Kredite zu tilgen, sind sie abhängig von dieser Zusammenrottung der Hände, die sich entlang der Taschen bewegen. Dieser Zusammenrottung der Hände, die sich entlang der Taschen bewegen. Wie an Furchen im Feld, die das Gemüse ernten, die Flächen beladen, die stiller noch sind in ihren Zelten in Ödland und warten auf den nächsten Gebrauch und warten auf den nächsten Gebrauch. Die Hände werden bereitgestellt. Die Hände werden bereitgestellt durch dieser Zusammenrottung der Hände, die sich entlang der Taschen bewegen. Dieser Zusammenrottung der Hände, die sich entlang der Taschen bewegen. Wie an Furchen im Feld, die das Gemüse ernten.